Muss man F9 drücken, ja? Ja. Ne, du musst auf Referenzfahrt. Das Auf war Referenzfahrt, ja. Und F8 und jetzt Start. F9. Geh mal hin und nimm mal die Werkzeuge auf. Tanz mal zu und geh an die Werkzeuge. Ja. Das reicht mal fürs Erste. Das reicht mal fürs Erste. Ja. Vielleicht noch ein Bildschirm. Sag mal noch, wie es fährt. Ja. Okay, das reicht ja.